Hello mitenand. Extus 19 da. Schade, dass das immer noch nicht animiert ist, aber sie sind am Trainieren. Das Game läuft, also. Sie sind dran. Aber schade, ist es nicht irgendwie animiert. Mir ist aufgefallen, ich kann das ganz, ganz billig einfach mit 5 Eisenplatten upgraden zu einem Tech 3. Und dann geht's los. Was ist sonst noch neu? Ah ja, ich bin an der Mauer dran. Habe ein bisschen umgebaut. Das habe ich, glaube, schon gezeigt. Weiß gar nicht mehr. Aber da habe ich jetzt auch noch so einen Book gemacht. Und das habe ich, glaube, ganz sicher noch nicht gezeigt. Da habe ich leider keinen Platz für das. Und ich bin mir am Überlegen, ob ich da dasselbe mache. So. Also zwei Books noch rein. Mal schauen, ich bin mich auf jeden Fall am Vorbereiten auf den Krieg gegen das Holy Empire. Und ich muss noch viel stärker werden. Aus dem Grund werde ich mich jetzt noch ein bisschen zurückziehen mit meinen Kämpfern und irgendwo in die Wildnis ein bisschen schlägeln gehen. Aber für das muss ich es jetzt erst vorbereiten. Wir sehen uns wieder, wenn das passiert ist, wenn alle zu essen haben, ihre Waffen haben, ihre Kleider haben und so. Übrigens, ja, sie ist noch nicht ganz fertig, aber die meisten haben ein Bandana, schnelle Schuhe und Martial Arts Bindings. Noch nicht ganz all. Und eine gute Waffe haben auch alle. Alle vom Exitus geschmiedet. Nicht schlecht sind sie, also viel besser als das, was sie vorher hatten. Vergleichen das mal. Ja. Zu dem habe ich ja noch ein upgraded Essen. Ich mache jetzt Food Cubes. Für das brauche ich ein Brot, das ich sowieso genug habe, und grüne Früchte, die ich auch genug habe. Und das gibt dann so einen Food Cube. Der hat insgesamt, glaube ich, 125. Ich weiß gar nicht mehr. 125, genau. Ist 4 Kilo. Also 1 Kilo eine. Und das hat, glaube ich, nur 60. Hat irgendjemand ein unangebissenes Brot dabei? Ja, nur 60. Eben. Also viel weniger Platz für viel mehr Essen. Gut, wir sehen uns gleich wieder, wenn alle meine Krieger parat sind. Unsere Truppe ist unterwegs. Und ja, ihr seht das richtig. Das Mal ist es die Heimtruppe. Ich merke gerade noch, die haben einen Rucksack gehabt, das ist nicht gut. Unsere Heimtruppe, naja, es hat Leute darunter, die können etwas. Sogar einige. Und dann ist noch sie. Sie kann gar nichts. Aus dem Grund, da haben wir ja schon geeignete Opfer, das sind einmal ein paar wenige. Alle ab. Attack all. Gibt es einfach mal eine Schlägerei. Mal schauen, was unsere Waffen so machen. Ja, nicht schlecht. Und das haben sie jetzt alles antrainiert vom Viecherschliessen, wo immer wieder reingekommen sind, gell? Also es hat auch Vorteil gehabt, dass die Viecher gekommen sind. Mal schauen, ob jemand zusammenbricht, das wäre nicht schlecht. Ich hoffe, sie wird getroffen, sehr gut. Weil ihre Toughness ist auch lässt zu wünschen übrig. Ah, schön. Kommen alle. Wir sind noch so nah von der Basis, sonst kann im Notfall jemand von unten nur rennen. Das ist gar kein Problem. So, wenn sie jetzt noch einen Schlag kassiert, tue ich so auf die Glocke schalten. Ixion liegt schon am Boden. Gut. Wie sieht es bei dir aus? Du gehst auch mal auf die Glocke. Du auch. Du solltest auch. Hey ja, der Rest wird halt zusammengeschlagen. Gut. Du gehst auf die Glocke, hä? Das war lehrreich, hä? Liegt jetzt da von der Bewusstlosen im Block herum. Ich verliere vielleicht mein ganzes Essen, aber eigentlich ist es mir egal. Ja, wehr du nur ab. Du machst das sehr gut, Shiva. Abwehren, nicht durchlassen. Okay. Carbuncle. Gut, komm, wehr dich. Bam! Halt, halt, halt. Okay, es ist wieder gut Abwehrmodus und nochmal drei. Wieder abwehren. Bam! Yep. Da hat es auch Food rum, glaub mir. Schau mal den feinen Food Cube an. Nimm ihn ruhig, hast du dir verdient. Die da wollen nicht looten, die haben auch alle zu essen dabei, glauben's mir. Okay, Bahamut ist am Sterben. Die Ixion ist am Sterben. Soldier. Ich brauche euch geschwind. Die müssen geschwind heilen. Ja, also, ihr seht, weit sind sie nicht gekommen. Bei den ersten Leuten sind sie schon gescheitert. Ist ein bisschen schade. Aber was willst du? Für das ist sie schließlich da. Für das brauchen wir ja die Übung. So. Die stehen alle wieder auf. He? Und ich hole alle, damit sicher einfach jemand kann medizinieren und der Rest tut die Person schützen, falls jetzt nachher noch mal jemand zurückkommt. Ich glaube es zwar nicht, aber wer weiß. He? Wo sind's? Da. X, das ist der erste. Natürlich. Gut, mal medizinieren. Cloud auch. Die wollen natürlich auch wieder zurückrennen. So einfach lassen wir es nicht davon. So. Was chattert da so? Ich weiss es echt nicht. Ah, okay. Auf jeden Fall sind die da hinten in eine Schlägerei reingekommen mit den Hunden. Ja, too bad, würde ich sagen. Also, wie sieht's aus? Du bist verarztet, du bist verarztet, du bist verarztet, du... Mal schauen. Also am Sterben ist niemand mehr. Da bin ich schon mal froh. So. Ja gut, dann bringe ich die mal alle ins Bett. Ist jetzt Aerith weg? Nein, sorry. Tut sie medizinieren? Ja. Dann bringe ich die Leute mal alle ins Bett, die haben sich's verdient. Und mal schauen, ob ich es dann nachher nochmal losschicke. Hä? Bis nachher. Jo, ich hab gemerkt, dass mit nur 5 Bett geht das viel zu lang, um die alle zu heilen. Und jetzt geht er so arbeiten, schau das mal an. Der Double. Das heisst, ich brauche, wenn möglich, ein riesiges Haus mit riesig viel Betten. Am besten jetzt. Ich nehme da das Grosse. Ja. Oder auch nicht. Wie machen wir das? Weil er ist... Ich habe da mal jenste Techs rein da. Wirklich alles, was ich haben können, von der Stufe 3. Das Einzige ist das, was noch nicht ist. Die verschiedenen Sachen will ich's einfach nicht haben. Oder noch nicht haben. Ancient Science Book, Electrical Crafting, da brauche ich einiges mehr. Das habe ich noch nicht. Das habe ich noch nicht, weil ich keinen Hanf und keinen Kaktus habe oder nicht genug Kakteen. Da brauche ich wieder Bücher. Das wird schon irgendwo erforscht, glaub ich. Automated Mining Tech. Keine Ahnung woher. Und dann könnte ich aber schon Stufe 4 gehen. Das will ich aber ganz, ganz sicher noch nicht. Jetzt. Ich brauche... Das würde ich gerne haben und das. Also na gut, über einen Tag muss ich warten. Aus dem Grund weiterarbeiten. Ich mach's mir selber neben den Leuten, die da schlafen. Okay, es sind alle Leute fertig mit Schnäbi heben. Er ist ziemlich weit mit dem Erforschen. Jetzt, warte. Das eine war auch huere strange gewesen. Ich habe doch da die. Also ich habe mega viele neue Häuser auf jeden Fall. Das Burghaus kennen wir. Das L-Haus auch. Ich gehe einfach nochmal alle durch. Das Langhaus kennen wir auch. Small Shack kennen wir. Das Schneckenhaus, das finde ich noch geil. Vor allem hat es einen tollen zweiten Stock. Station House, ein riesiges Gebäude. Das Stufenhaus. Und irgendetwas Foundations. Ich glaube, darum können wir jetzt da besser die Dingers bauen. Das Sturmhaus kennen wir, sorry. Habe ich übersprungen, das ist das. Und dann eben Watchtower House. Ich muss mal schauen, ob der da reinpasst. Schade. Den hätte mir liebend gern da hergestellt. Oder da her. Wow. Leute, ich muss die ganzen Mauern einreissen, wieder neu aufbauen. Ich glaube, ihr wisst, was ich denke. He? Ich glaube, das ganze Gelände wird neu Midgar sein. Mal schauen. Und dann ist da noch das Y-Haus. Ja. Das sind so meine Häuser, die ich jetzt habe. Jetzt bin ich am Überlegen, was könnte ich da reinstellen. Und dann irgendwann eben muss ich wirklich anfangen, alles umbauen. Das werde ich aber offscreen machen, da müsst ihr nicht dabei sein. Was habe ich sonst noch Neues? Eben das da müssen wir mal noch bauen. Da können wir nichts Neues machen. Rum könnten wir brennen. Assassinentraining wäre auch noch etwas. Training Turrets sind jetzt ein bisschen höher, also zumindest der schon mal. Lichter kommen noch. Ein kleiner Windgenerator. Wäre auch mal noch etwas. Maximal Output 25. Aber sie sind konsistenter. Ja, sie tun, glaub, 25 immer ausstoßen, auch wenn es fast keinen Wind hat. Und der kann bis zu 50, aber ist vom Wind sehr abhängig. Boost Barrel ist neu. Das ist einfach ein Rumlager. Sonst ist, glaub, nicht viel neu. Hä, wieso ist das Autosave jetzt da? Ja, halt das da wahrscheinlich, weil ich jetzt, ja. Weil ich jetzt kann anfangen, Rüstungen schmieden und so. Also Leather Armor. Ja, was ich auch noch am Upgraden bin, das werde ich jetzt bald zeigen. Ich brauche noch 5 Platten, also ich glaube mittlerweile noch 4. Ja, noch 4. Und dann sehen wir die geilen neuen Waffen, die wir uns ausrüsten können. Bis nachher gerade. Ich zeige es euch dann. Und dann gehen wir nochmal schlägeln. Willkommen! Oder so. Keine Ahnung, ich weiss nicht, was ich soll sagen. Weil ich merke, ich sage immer das Gleiche. Ich sage immer so. Oder und jetzt. Also immer das Gleiche. Sie sind auf jeden Fall wieder parat. Siehst du? Siehst du? Schon wieder, schon wieder. Geht einfach mal dort durch. Keine Ahnung, was mit ihm los ist. Er ist gerade verbuggt. Ich habe mich für das Haus entschieden. Das ist übrigens schon fertig. Station House. Zwar aus dem Grund, das Zeugs da wird eh fast alles abgerissen. Also da denke ich, wird alles weg sein. Vielleicht der und, ja, ich weiß es nicht. Der im Eisen muss fast bleiben. Der muss fast bleiben. Und was man sonst so könnte machen. Die werden auch wegkommen. Das ganze Fabrikzeug kommt dann in so Häuser. Und das ist dann sozusagen ein Aussenposten. Ich weiß auch noch nicht, ob ich ihn dann mit einer Mauer wird verbinden mit der Hauptstadt. Oder ob es wirklich einfach ein Sektor ist. So. Jetzt meine neuen Waffen. Also eigentlich sieht es genau gleich aus, es hat sich nur die Werte verändert. Schaut mal das an. 1.1 Cutting Damage und Blunt Damage 0,9. Blutverlust von 9. Und da kann man sich. Aha, nein. Okay, dann ist der andere jetzt verschwunden. Vorher hat man sich können aussuchen, ob man Defense Bonus oder Attack Bonus will. Ich will den da. Und da gibt es den Cutting nicht, aber 1,8 Blunt Damage. Musst du dir vorstellen, so einen auf einem starken. Ich will von jedem mal einen und dann testen wir die aus. Den will ich eigentlich nicht. Er ist zwar nicht schlecht, vor allem von der Boni her. Aber im Gegensatz zu dem und dem ist es einfach nicht viel. Ist halt plus 2 und 4. He? Mal anschauen. Mal anschauen. He? Aimless, wieso? Was ist das Problem? Ah, jetzt geht's. Sieht so aus, he? Okay, meine guten Herren, folgen dir. Gehen wir an den gleichen Ort wie vorher. Ungefähr. Einfach mal da in die Wüste raus. Die ist recht gefährlich, die Wüste. Aha. Und schon haben wir unsere Opfer gefunden. Oder wir sind die Opfer. Hungry Bandit Leader. Theoretisch sollten wir sie ja schon gewinnen. Einfach so. Weil wir sind 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Wir sind mehr und wir sind besser. Wir haben die besseren Waffen und die besseren Kleider. Jetzt mal schauen. Jetzt mal schauen. Soll ich einfach mal auf einen los? Nein, nein. Los! Schlägerei! So, also das müssen sie jetzt gewinnen. Vielleicht habe ich vorher den Fehler gemacht und die Leute auf defensiv setzen. Das ist vielleicht einfach nicht gut. Der erste liegt schon kaum am Boden. Wow, was hat der für einen Gump gemacht? Oder habe ich das falsch gesehen? Wir sind das dritte dran, okay. Ja, im Moment ist es eigentlich ausgeglichen. He? Wenn jetzt irgendwie 3 auf 1 wären, dann würde ich natürlich. Nein, nein. Oh Gott. Okay, ist gut, ist gut. Wir kommen auf den Sack über. Aber es sieht schon ein bisschen besser aus als vorher. Okay, du bist übel dran. Siren, wo stehst du? Da in der Mitte. Kämpfst gegen zwei. Jupp, Ramu. Ramu ist K.O., Siren ist K.O., Carbuncle und Cactoria sind K.O. Jetzt geht's schnell. Ich habe das mal kein frisches Essen aufgefüllt. Ich habe gefunden, das, was sie dabei haben, haben sie dabei und der Rest. Wow. Nochmal auf den Sack bekommen. Aber ich schwöre euch, irgendeinmal schaffen sie das. Wir machen das so lange, bis sie es schaffen. Sie haben einmal schon mehr zusammengeschlagen, glaube ich. Ja. Das Mal machen wir das so. Die ganze Soldier-Gruppe kommt wieder, heilt wieder, nimmt alle Waffen mit, die rumliegen, schmelzt die ein, bla bla bla. Wie gehabt. Wir sehen uns das nächste Mal wieder. Ich päpple die wieder zusammen auf. Und ja. Das nächste Mal gehen wir wieder auf Abenteuerreise. He? Mit dem richtigen Team. Und mal schauen. Das Mal habe ich vor, den Fluss entlang runterzulaufen. Also, ja, mal bis an die Küste her. Oder da rauf, das reizt mich eben auch. Sollen wir noch mal durchs Nebelloch durch? Bis dort rauf? Ich überlege mir das noch. Wir sehen uns das nächste Mal wieder. Ciao, ciao.